So viel Geld habe ich diesen Monat mit Social Media verdient. So wie jeden Monat sollte das Video gar kein grosser Flex oder so etwas in die Richtung sein. Ich möchte das Video machen, um mit euch offen und ehrlich zu sein und auch können Danke zu sagen. Ich weiss, ich sage ziemlich oft Danke, aber für mich gibt es nichts Selbstverständlicheres, als dass ich das meinen Job darf nennen, und das dank euch. Ich stehe jeden Tag auf und schaue einfach eins bis zweimal auf und das sage einfach Danke vielmals. Ich möchte Danke sagen für jeden Einzelnen, der ein Follow da lässt, jedes Video kommt liken, ein Repost oder das Video speichert oder sogar an Kollegen schickt. Und an die Leute, die täglich bei mir in den Livestream reinkommen. Ich schätze das von ganzem, ganzem Herzen, wirklich. Im Lohn inbegriffen sind auch Partnerschaften, aber ich darf euch nicht wirklich sagen, was ich bekomme von den jeweiligen Firmen. Deswegen sage ich einfach 100%. Mach nicht irgendwie 30% von da, 30% von dort, dann noch 20% von da. Wisst ihr, was ich meine? Ich muss natürlich auch respektieren, was die Firmen von mir wollen. Sie sagen, es ist okay, wenn ich den gesamten Betrag sage, einfach nicht, wie viel dann direkt von ihnen kommt. Ich möchte mich nochmal gross entschuldigen, dass die letzten Videos extrem schnell, schnell, schnell gekommen sind. Aber es ist halt einfach alles ein bisschen stressiger wegen dem Umzug. So, verdient habe ich diesen Monat 7256 Franken und für die Leute, die gefragt haben, 55 Rappen. Vergessen bitte nicht, davon muss ich AHV abziehen, dritte Säule zahlen, Krankenkasse, Versicherungen, bla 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 bla. Ich glaube, langsam kennt ihr das Schema von mir. Großes, großes Dankeschön. Ich weiss da außen, dass ihr deutlich härter arbeitet. Ich sage, mit solchen Videos möchte ich gar nicht irgendwie flexen oder angeben. Ich weiss, dass es absolut nicht selbstverständlich ist und das ist ein verdammt hoher Betrag. Ich schätze das umso mehr und probiere natürlich, ein gutes Vorbild zu sein. Vor allem für jüngere Zuschauer, dass man das Geld auch sicher und gut anlegen kann und nicht für alles muss ausgeben. Merci vielmals für die ganze Unterstützung in dem letzten Monat. Vielen lieben Dank, es bedeutet mir unglaublich viel. Passt auf euch auf und jetzt genießt euer Feierabend.